Ich erinnere mich noch genau an den Moment. Der Tonfall war nicht hart, nicht einmal kalt. Er war sachlich, wie eine Durchsage am Bahnhof, bei der man weiß, der Zug ist weg und er kommt nicht wieder. Wir haben dir genug Aufmerksamkeit geschenkt, Opa. Ein Satz, ein einziger. Aber in diesem Satz steckte eine Grenze, eine unsichtbare Linie, die sie gezogen hatten, zwischen mir und dem, was einmal Familie war. Ich stand da mit einem halbleeren Glas in der Hand, das ich eigentlich heben wollte, um auf meine Enkelin anzustoßen. Ihr Abschluss. Ein Tag, den ich mir ausgemalt hatte. Mit Umarmungen, mit Lachen, mit Stolz in ihren Augen. Aber sie hatte mich kaum beachtet. Und als ich zu nah an den Tisch trat, hatte ihr Bruder gelacht, Opa will sich wieder wichtig machen. Ich hatte geschwiegen, lächelnd, wie man es von mir gewohnt war. Aber innerlich war etwas zerbrochen. Nicht laut, nicht dramatisch, nur endgültig. Ich zog mich zurück, erst ins Wohnzimmer, dann aus dem Gespräch, dann aus dem Raum. Und irgendwann, Wochen später, auch aus dem Testament. Weil ich begriff, wenn man nicht mehr zählt, dann zählt es auch nicht mehr, was man hinterlässt. Ich heiße Heinrich. Man nennt mich Opa Heinrich. Zumindest taten sie das früher. Ich bin 78 Jahre alt und habe mein Leben lang gearbeitet. Nicht für Reichtum, nicht für Ruhm, sondern für sie, für meine Familie. Ich war Maurer, später Bauleiter, irgendwann Rentner. Aber in meinem Herzen war ich immer Vater und dann Großvater. Das war der Titel, der mir am meisten bedeutete. Ich war der bei jedem Umzug half, der Schultaschen reparierte, Fahrräder flickte, Geschichten erfand, wenn Tränen flossen. Ich war da, immer. Ungefragt, aber bereit. Nicht, weil man es mir sagte, sondern weil es für mich selbstverständlich war. Nach dem Tod meiner Frau, sie hieß Frieda, hatte silbergraues Haar und lachte mit den Augen. Nach ihrem Tod wurde es still im Haus. Aber in meinem Herzen blieb es laut. Ich trug ihre Liebe weiter. In jeder Geste, jedem Besuch, jeder noch so kleinen Hilfe für die Kinder und Enkel. Denn das war mein Erbe. Nicht Geld, nicht Häuser, sondern das Gefühl, gebraucht zu werden, wertvoll zu sein, ein Teil von etwas zu sein, das größer war als ich, doch manchmal merkt man zu spät, dass man langsam ausradiert wird, nicht mit einem Radiergummi, sondern mit Gleichgültigkeit. Mein Haus ist ruhig, nicht still, still kann friedlich sein. Mein Haus ist leer. Die Wanduhr tickt, der Kühlschrank brummt, manchmal knarrt der Boden, als wollte er sagen, du bist noch da. Aber meistens antwortet niemand. Das Wohnzimmer ist wie ein Museum. Fotos an den Wänden, vergilbt, aber lebendig. Ein altes Sofa, auf dem früher Geschichten erzählt wurden. Jetzt sitzt nur noch die Erinnerung darauf. Der Tisch im Esszimmer ist gedeckt, für einen. Aber manchmal stelle ich 2 Teller hin, nur um zu spüren, dass ich es noch kann. Draußen fahren Autos vorbei. Kinder lachen auf dem Spielplatz am Ende der Straße. Der Briefkasten bleibt leer. Das Telefon schweigt. Früher war es anders. Besuche, Stimmen, kleine Schuhe, die über den Flur trappelten. Jetzt höre ich nur meine eigenen Schritte. Langsam, bedacht. Ich pflege den Garten, nicht weil jemand hinschaut, sondern weil ich glaube, dass Ordnung draußen mir hilft, das Chaos drinnen zu bändigen. Und doch, in dieser scheinbaren Ruhe liegt eine Spannung. Ein unausgesprochener Satz, der im Raum hängt. Wir kommen nicht mehr so oft, Opa. Sie sagen, es sei wegen der Arbeit, wegen der Kinder, wegen der Zeit. Aber ich weiß, wenn man will, findet man Wege. Und wenn nicht, findet man Gründe. Es begann an einem Sonntag. Ein ganz gewöhnlicher Tag, an dem ich sie zum Mittagessen eingeladen hatte. Ich hatte gekocht, mein berühmter Rinderbraten, den alle früher geliebt hatten. Der Tisch war gedeckt, der Nachtisch im Kühlschrank, das Besteck poliert. Aber sie kamen nicht. Stattdessen eine Nachricht auf dem Handy. Sorry, Opa, etwas ist dazwischen gekommen. Vielleicht nächstes Wochenende. Ich antwortete nicht sofort. Was sollte ich auch sagen? Ist okay? War es nicht. Zuerst dachte ich, es sei ein Einzelfall. Aber dann wurde es zur Regel. Sie sagten Treffen ab, vergaßen Geburtstage oder kamen, aber blieben nicht lange. Einmal, beim Familienfest meiner Enkelin, saß ich am Rand der Terrasse. Keiner setzte sich zu mir. Ich hörte, wie jemand sagte, lass ihn ruhig da sitzen. Opa ist zufrieden, wenn er einfach da ist. Aber ich war nicht zufrieden. Ich war da, ja,
aber ich war nicht gemeint. Und irgendwann kam dieser Satz: »Wir haben dir genug Aufmerksamkeit geschenkt, Opa.« Er traf mich wie ein Faustschlag. Nicht laut, nicht wütend, einfach nur endgültig. Ich lächelte, nervös, verwirrt. »Wie meinst du das?« fragte ich. Sie zuckten mit den Schultern. »Du hattest doch ein gutes Leben. Jetzt sind die anderen dran.« Ich war nicht böse. Nicht sofort. Ich war leer. In dieser Nacht lag ich lange wach. Die Worte wiederholten sich in meinem Kopf. Genug Aufmerksamkeit. Genug. Als wäre Liebe ein Konto, das irgendwann voll ist. Als wäre ich ein Projekt, das abgeschlossen wurde. Ich ging in mein Arbeitszimmer, öffnete die Schublade mit dem Testament, sah die Namen meiner Kinder, der Enkel, der Urenkel. Ich sah mein Leben vor mir, in Zeilen und Prozenten aufgeteilt. Ich hatte ihnen alles geben wollen, und das war vielleicht der Fehler. Denn sie hatten vergessen, dass man auch geben kann, bis nichts mehr bleibt. In dieser Nacht strich ich ihren Namen durch. Nicht aus Rache, nicht aus Wut, sondern weil ich begriff, ich musste etwas zurückholen, mich selbst. Am nächsten Morgen stand ich früh auf. Nicht, weil ich musste, sondern weil ich nicht mehr schlafen konnte. Ich setzte mich an den Küchentisch. Vor mir eine dampfende Tasse Kaffee und Stille. Keine Geräusche aus dem oberen Stockwerk, keine kleinen Füße, die durchs Haus rannten. Keine Stimmen, kein Lachen, kein Streit. Nur das Ticken der alten Wanduhr. Und mein Herz, das schwer war. Ich blickte auf meine Hände. Runzlig, müde, aber noch immer stark. Hände, die einst Häuser gebaut, Fahrräder repariert, Kinder gehalten hatten. Jetzt hielten sie nichts. Ich sah auf den leeren Platz gegenüber, dort, wo früher meine Frau gesessen hatte. Ihr Blick hatte mir Kraft gegeben, ihre Stille war eine Umarmung. Jetzt war da nur Leere, in der Luft, in meinem Brustkorb, in meinem Namen, den ich selbst gelöscht hatte. Ich hatte ihnen so viel gegeben, meine Zeit, meine Energie, mein ganzes Ich. Und jetzt war ich zu viel. Ein Anruf zu viel, ein Platz am Tisch zu viel, ein Wunsch zu viel. Die Worte halten immer wieder in mir nach. Wir haben dir genug Aufmerksamkeit geschenkt. Genug. Wie viel ist genug? Wenn Liebe in Rationen gegeben wird, wie lange soll sie halten? Ich öffnete das Fenster. Die Welt draußen war wie immer. Autos fuhren vorbei, Kinder gingen zur Schule. Die Sonne schien, gleichgültig. Und ich? Ich war der Schatten auf dem Boden, den keiner mehr bemerkte. Der Mann, der zu viel war und zugleich zu wenig bedeutete. Ich stand am Fenster, die Finger am Rahmen. Die Sonne streichelte mein Gesicht. Vorsichtig, fast so, als wolle sie fragen: »Bist du noch da?« Ja, ich war da. Verletzt, aber nicht gebrochen. Erschöpft, aber nicht besiegt. An diesem Morgen schrieb ich. Nicht meinen Namen, den hatte ich gelöscht. Ich schrieb Gedanken, Erinnerungen, Fragen. Ich schrieb nicht, um zu erklären, nicht um zu klagen, sondern um zu begreifen. Ich blätterte durch alte Fotoalben. Da war ich, mit Farbe im Haar und Hoffnung in den Augen. Mit Kindern auf dem Schoß, mit Werkzeug in der Hand, mit Leben im Blick. War das wirklich einmal ich? Oder nur ein Kapitel, das niemand mehr liest? Dann sah ich ihn, einen alten Brief von meiner Frau. Ihre Schrift zitterte, aber ihre Worte waren klar. »Vergiss nie, wer du bist, wenn andere dich vergessen.« Ich las ihn 3-mal. Dann faltete ich ihn sorgfältig zusammen und steckte ihn in meine Brusttasche. Als Erinnerung, als Flamme. Ich zog meine Jacke an, nicht weil ich raus musste, sondern weil ich bereit war, wieder unter Menschen zu gehen, nicht als Schatten, sondern als ich. Ich ging zur Bushaltestelle. Der Fahrer nickte. Ich nickte zurück, ein kleines Zeichen, ich bin noch hier. In der Stadt setzte ich mich in ein Café. Ein fremdes Gesicht schenkte mir ein Lächeln. Und ich lächelte zurück. Klein, still, aber echt. Ich begann mein Leben neu zu denken. Nicht in Erwartungen, nicht in Enttäuschungen, sondern in Momenten. Vielleicht hatten sie mich vergessen. Aber ich hatte mich selbst wiedergefunden. Ein paar Tage später stand ich an der Ampel, als jemand meinen Namen rief. Nicht Opa, nicht Alter, sondern meinen richtigen Namen. Karl? Ich drehte mich um. Es war Lisa, meine Enkelin. Ihre Augen waren groß, überrascht, verunsichert, rührend. Ich dachte, du wärst im Heim, sagte sie leise. Sie sagten, du wolltest keinen Kontakt mehr.
Ich lachte nicht, ich weinte nicht, ich sah sie nur an. »Und was glaubst du, Lisa?« Sie trat näher, als wäre da eine unsichtbare Wand zwischen uns, die sie nicht ganz zu durchbrechen wagte. »Ich weiß es nicht«, flüsterte sie. »Aber ich wollte dich sehen.« In diesem Moment begriff ich, nicht alle hatten weggesehen, nicht jeder hatte geschwiegen. Da war ein Funke, ein kleines Licht in all dem Nebel, und vielleicht war es genug. Ich ging nicht zurück, nicht an diesem Tag, nicht in das Haus, das mich ausgelöscht hatte. Aber ich ging auch nicht weiter, nicht innerlich. Ich blieb stehen, in mir. Ich ließ das Vergangene nicht mehr alles definieren, denn am Ende war es nicht der Name im Testament, nicht der Stuhl am Tisch, nicht das Foto an der Wand. Es war die Erinnerung, die zählte. Und was man aus ihr machte. Ich schrieb Lisa später einen Brief, keinen Vorwurf, keine Schuld, nur meine Geschichte, meine Sicht. Denn manchmal ist der größte Akt der Liebe nicht das Bleiben, sondern das würdevolle Gehen. Und während ich heute auf meiner kleinen Bank im Park sitze, die Vögel beobachte, den Wind spüre, weiß ich, ich habe meinen Platz gefunden. Nicht, weil er mir gegeben wurde, sondern weil ich ihn mir selbst genommen habe. Danke fürs Zuschauen.